2. Wenn du mir befiehlst zu singen, scheint mir das Herz vor Stolz brechen zu wollen. Ich schau in dein Antlitz, und Tränen kommen mir in das Auge. All das, was hart und misstönig ist mir im Leben, zerschmilzt in eine süße Harmonie, und meine Anbetung breitet die Schwingen gleich einem frohen Vogel im Fluge über die See. Ich weiß, mein Singen macht dir Freude. Ich weiß, nur als Sänger werde ich vor dich gelassen. Ich rühre mit dem Saume der weit ausgebreiteten Schwinge des Sangs deine Füße, die nie zu erreichen ich streben könnte. Trunken von Freude des Singens vergesse ich mich ganz und nenne dich Freund, der du mein Herr bist. Trunken von Freude des Singens vergesse ich mich ganz und nenne dich. Ich finde, das ist dann in Motivation und mit der Vigualität von Freude des Singens vergesse ich mich ganz und nenne dich. Ich habe mich ganz und nenne dich direkt, der du mein Herr bist, den du mein Herr bist. Ich habe mich ganz und nenne dich in meiner Herr, bin ich in der Wiese. Ich habe mich diesesaster, Füße auf den Kopf gefolgt mit dem nachvollziehen. Ich habe mich ganz und nenne dich in den Kopf gefolgt. Und ich habe mich ganz und nenne dich wiederum, wie sehr, ganz und nenne dich aussehen. Ich bin mir, ist mir sehr, sehr gut. Vielen Dank.